Moin, heute machen wir mal Lüfter sauber mit diesem Toshiba C70. Schon ein bisschen älter, der Gute, aber läuft noch. Gut, dann legen wir mal los. Als erstes Akku raus. Dann bauen wir die Festplatte aus. CD-Laufwerk kann man jetzt auch schon rausnehmen, weil es ist hier mit der Deckelschraube fest. Einfach beiseite ziehen und wegpacken. Gut, dann alle Schrauben raus. Schauen wir mal, ob wir raus sind. Sieht aber ganz gut aus. Gut. Bei diesem Gerät müssen wir auch die Tastatur ausbauen. Bei dem hier, das Besondere, ist es unten eingeklickt ist und nicht wie Standard sonst oben. Und kleine Nasen hier, kann man das hochhebeln. So, gut. Dann habe ich auch noch ein paar Schrauben. Flexkabel. Ich weiß jetzt nicht, ob das hier, aber das wird wohl hier dran sein. Das machen wir mal mit ab. Sicherheitshalber. Das ist vom Touchpad, das muss auf jeden Fall ab. Und dann schrauben wir mal die Schrauben noch hoch, die da zu sehen sind. Okay.
Dann gehen wir hier so dazwischen. Am besten mit so einem Plastiktool. Okay. Bisschen sachte und dann geht das schon. Okay. Hätte man die Kabel gar nicht lösen brauchen. Aber sicher ist sicher. Gut, da ist er. Wenn er schon mal auf ist. Mal die Scharniere nachschauen. Gut. Stecker lösen. Nicht an eine Kabel ziehen. Hier sind so kleine Kanten ringsrum. Da kann man schön mit dem Fingernagel drunter und das dann ein bisschen hin und her wackeln und hochziehen. Dann machen wir die Aufkleber noch abheben. Okay. Wärmeleitpaste machen wir auch gleich neu. Gut. Jetzt mal ein bisschen sauer hier. Très schick. Gar nicht so trocken. Nicht schlimmer erwarten. Dann machen wir die Folie mal auf.
Okay. Geht. Ja, geht. Nicht schlimm, aber machen wir trotzdem mal ein bisschen sauber. Bis gleich. Gut. Bauen wir wieder zusammen. So. So, 4 Schrauben fest hier. 1, 2. Handfest. Handfest reicht. Den Stecker wieder reinpacken. Den da. Gut. Das war doch schon. Können wir wieder zusammenbauen. Hm. Hätten wir die ja gar nicht abmachen brauchen. Gut. Da und da kommt von der anderen Seite. Genau. Gut. Dann die Tastatur.
Gut. Zuerst oben einhaken. Dann mal hier an den Seiten gucken, da ist auch noch ein Schniepel. Da muss die Tastatur drunter. So. Auf der anderen Seite genauso. Und dann gut. Dann alle Schrauben wieder rein. Gut. CD-Laufwerk. Festplatte. Gut. Und wenn keine Schrauben übrig bleiben, haben wir alles richtig gemacht. Und wenn er dann noch angeht, perfekt. Kurz horchen. Gut, dreht sich. Dann würde ich sagen, das war's. Bis zum nächsten Video.